Liebe Ortrund, du hast dir einen Hölderlin gewünscht. Bitteschön, das hast du jetzt davon. Der Gang aufs Land. Komm, ins offene, Freund. Zwar glänzt ein weniges heute nur herunter und eng schließet der Himmel uns ein. Weder die Berge sind noch aufgegangen des Waldes Gipfel nach Wunsch und leer ruht von Gesange die Luft. Trüb ist's heut, es schlummern die Gänge und die Gassen und fast will mir es scheinen, es sei als in der bleiernden Zeit. Dennoch gelinget der Wunsch, rechtglaubige Zweifeln an einer Stunde nicht und der Lust bleibe geweiht der Tag, denn nicht wenig erfreut, was wir vom Himmel gewonnen, wenn er's weigert und doch gönnet den Kindern zuletzt. Nur, dass solcher Reden und auch der Schritt und der Mühe wehrt, der Gewinn und ganz wahr, das Ergötzliche sei. Darum hoffe ich sogar, es werde, wenn das Gewünschte wir beginnen und erst unsere Zunge gelöst und gefunden, das Wort und aufgegangen das Herz und von trunkener Stirn höher besinnen entspringt, mit der unseren zugleich des Himmels Blüte beginnen und dem offenen Blick offen der Leuchtende sein. Denn nicht Mächtiges ist's. Zum Leben aber gehört es, was wir wollen und scheint schicklich und freudig zugleich. Aber kommen doch auch der segenbringenden Schwalben immer einige noch, ehe der Sommer, ins Land, nämlich droben zu weihen bei guter Rede den Boden, wo den Gästen das Haus baut, der verständige Wirt, dass sie kosten und schauen das Schönste, die Fülle des Landes, das, wie das Herz es wünscht, offen den Geiste gemäß Mahl und Tanz und Gesang und Stuttgarts Freude gekrönt sei. Deshalb wollen wir heut wünschend den Hügel hinauf. Mög ein besseres noch, das menschenfreundliche Mailicht drüber sprechen, von selbst bildsamen Gästen erklärt. Oder wie sonst, wenn's anderen gefällt, denn alt ist die Sitte und es schauen so oft lächelnd die Götter auf uns. Möge der Zimmermann vom Gipfel des Daches den Spruch tun, wir, so gut es gelang, haben das unsere getan. Aber schön ist der Ort, wenn in Feiertagen des Frühlings aufgegangen das Tal, wenn mit dem Neckar herabweiden, grünend und Wald und all die grünenden Bäume, zahllos, blühend weiß, weilen in wiegender Luft, aber mit Wölkchen bedeckt an Bergen, herunter der Weinstock dämmert und wächst und erwarmt unter dem sonnigen Duft. Schönen Frühling wünsche ich noch.